Et nous allons vous faire découvrir qu'au cœur du cadre feutré et luxueux de l'hôtel Régent Petite France se cache une machine incroyable, les anciennes glacières de Strasbourg, dont nous allons parler avec notre invité Jean-Pierre Ribes. Alors restez avec nous, Xuntime, c'est tout de suite. C'est parti. Salut zusammen, herzlich willkommen. Ja, wir sind in der Freien Eiswerke von Straßburg hier. Wir sind direkt im Kompressorsaal mit unserem Ehrengast Jean-Pierre Ribes. Er ist der Vizepräsident von der Association des Anciens de la Glacière de Strasbourg. Eiswerk, wo seit dem 19. Jahrhundert hier geschafft hat, bis 1990. Wo das Eiswerk einmal aufgehört hat, Jean-Pierre Ribes, was ist denn noch passiert? Habe ich gleich die Association gegründet? Habe ich gleich eigentlich die Maschine geerbt, so gewissermaßen? Ja, zuerst ist die Association AMUS, die Association pour les musées des sciences de Strasbourg. Die macht viel für das Patrimoine zu reden, was technisch anbelangt. Und da sind wir gleich eingesprungen, gleich in 1990, für das ganze Ensemble zu reden. Das sind Turbinen, das sind Kompressor. Das alles haben wir geredet. Was wir nicht haben können reden, ist im ersten Stock. Das sind große so Art Piscine gesehen, wo es Eis gemacht worden ist. Und das ist noch transformiert worden als Hotel. Fürs Hotel, ja. Gleich anfangs 1991 haben wir die Inscription à l'inventaire des monuments historiques machen lassen. Das schützt die ganze Säle. Und in 1993 haben wir die ganze Maschine Klasse Monument historique. Die Association ist gegründet. Wie viele Mitglieder sind noch? AMUS sind wir in der 30. Und ich muss sagen, dass nachher, 1991, haben wir eine spezifische Association gegründet, les Anciennes Glacières de Strasbourg, qui a pris le relais. Qui a pris le relais. Also, wir sind natürlich in der Glacière für die ganze Sendung. Aber Madame Blanche und Monsieur Schwarz, die treffen wir direkt im Lobby vom Hotel. Denn dort hat es auch noch hinter Scheiben Maschinen, die kehren aber hinter zum Schließen. Madame Blanche und Monsieur Schwarz. Monsieur Schwarz, so schöne Eisfabrik habe ich schon lange nicht mehr gesehen. Das ist keine Fabrik, das ist ein Hotel. Aha. Ils font glacière et hôtel? Nein, du bist das Hotel. Diese Fabrik war früher einmal da gewesen. Und das hinter uns, was ist das? Das hat mit der Eisfabrik nicht direkt etwas zu sagen. Das hat etwas mit dem Schließen zu sagen. Der Schließen? Ja, nein, was dran? Ist doch der Schließen für die Bateau-Mouche. Und was hat der Schließen dort zu tun? Da müssen sie etwas hantieren, für was man auf und zu machen kann. Alors, on est dans la loge du gardien. Nein, da sind wir im Lobby vom Hotel. Et ils ouvrent l'écluse depuis le lobby de l'hôtel? Ja, gewissermaßen ja, aber nicht direkt. Vous êtes compliqué aujourd'hui. On est nicht gut schlafen. Doch, warum soll ich nicht gut schlafen? Parce que c'est pas clair. Und was ist das hinter uns noch? Das sind eine Art Stellklappen. Wenn nicht so viel Wasser fließt, kann man sie hier öffnen. Und läuft noch alles darin? Ja, wie dann? Es läuft unten durch. Das ist ein Ventil. Das heisst eine Sécurité, die sie aufmachen können oder zu. Tu auch. C'est dommage que ça marche pas avec les gens. De temps en temps, j'aimerais aussi bien vous la refermer, la vanne. Ja, die Wasserkraft, die hier existiert, die hat natürlich auch zu diesen Eiswerken gedient, zellenmals und bis noch nicht so lange her, also 1990, wo sie dann noch Züge gemacht haben. Zuerst aber, Jean-Pierre Ribes, wie ist es eigentlich zu diesen Eiswerken gekommen hier in Straßburg? Da ist ein kleiner Wasserfall im kleinen Frankreich, ungefähr 1,80 Meter hoch. Und der Wasserfall ist schon seit dem Mittelalter benutzt worden, für Mehl zu machen. Und dann 1897 haben sich Brauereien und Metzger zusammengeschlossen, für eine Fabrik von Eis zu machen. Und dann ist es hierher gekommen, weil man die Wasserkraft hat, die natürlich dient, die Kompressor, die Maschine hierher funktionieren zu machen. Also die Eiswerke sind an dem Platz, wie wir heute sind, im selben Zustand. Das heißt, die Maschinen funktionieren noch praktisch, nicht? Ja, die sind noch in gutem Zustand. Die ältesten sind von 1897.
Bis zu 1912, wo sie vergrößert haben, haben sie zuerst 2 Kompressor gehabt, dann 3 und schließlich 4 Kompressor. Aber die sind alle im guten Zustand, die kann man noch funktionieren machen. Man müsste ein bisschen dekrypieren und ein bisschen ählen, aber sonst könnte sie funktionieren. Logischerweise sollte sie noch funktionieren können. Und sind die einzigsten Eiswerke, die mit Wasserkraft funktionieren. Früher hat man viel so Fabriken gehabt mit Dampfmaschinen. Aber die mit Wasserkraft sind seltener. Dass es mit Wasserkraft funktioniert, ist natürlich noch seltener, sodass wir etwas ganz Spezielles hier in Straßburg haben. Mamsell jetzt mit seiner Leçon d'Alsacien, wenn es im Essel zu wohl ist. Was passiert noch? Mamsell. Wenn's im Esel zu wohl ist, geht aufs Is und brecht sich ein Bein. Quand l'âne se sent trop à son aise, il va sur la glace et se casse une jambe. Sachant qu'il n'y a pas plus prudent qu'un âne quant au choix de son trajet, l'âne dont il était question ne peut qu'être humain. Tout comme en français, der Esel passe pour un idiot, ce qui est totalement injuste et faux. Toujours est-il qu'il est le seul animal auquel on n'adjoint pas l'adjectif tom ou ta qui tous deux signifie bête, alors que les veaux, vaches, cochons et autres animaux de basse-cour se verront toujours qualifiés de tomeskolp, tavicu, taviseuil ou tomikons. Il n'y a toutefois aucune ambiguïté quant au nom générique des animaux qui se dit sphée, là où les Français emploient aussi le vocable de bête. Et enfin, face à l'incommensurable bêtise humaine, vous pourrez toujours vous exclamer « Wenn dem sinitum heiz was aufsugetet, kennt schwove in de Schlopper rüberkommen ». Si sa bêtise pouvait aspirer l'eau, les Allemands pourraient traverser le Rhin en savate. Des vers ferit levelit, merci fürs Zuhören, à la semaine prochaine. Bis zum nächsten Mal, Mamsell, für eine weitere Leçon d'Alsacien. Wir sind immer hier in Straßburg, in der früheren Eiswerke von Straßburg, Glacière de Strasbourg. Die sind installiert jetzt im Hotel Régent Petite France, wo sie also in seinem Schutz hat, gewissermaßen. Man kann sie übrigens hier und da auch besichtigen, auf Rendezvous, denn es ist kein Museum vorlaufig und es sind noch keine Eröffnungszeiten. Wir sind mit dem Jean-Pierre Rieber, er ist der Vizepräsident von der Ancienne Glacière de Strasbourg. Das ist die Association, die gegründet worden ist, für natürlich das alles zu beschützen, für das auch zu unterhalten. Ich nehme an, ihr müsst hier und da auch ein bisschen unterhalten. Hier. Man hat noch nicht erklärt, wie eigentlich so ein Eiswerk funktioniert hat. Also die Kraft kommt vom Wasser. Die macht die Kompressor drehen. Und da hat man ein Gas benutzt, das ist Schwefeldioxid. Das wird zusammengepresst und das erwärmt sich natürlich ein bisschen, bis auf 24 Grad ungefähr. Und dann wird der Gas, wo unter Druck wird, kalt gemacht, bis zu 10 Grad ungefähr, durch Grundwasser, wo man raufpumpt. Ja. Und so wie der Gas unter Druck ist und kälter wird er flüssig. Und die Flüssigkeit ist nachher in den ersten Stock geführt worden von der Fabrik. Luft gepumpt. Und dann hat man wieder eine Detente gemacht. Das heißt, dass die Flüssigkeit wieder zu Gas umgewandelt wird. Und in dem Vorlauf tut es viel Wärme aufnehmen. Das heißt, es kriegt Kälte. Dann hat man in das Eiswasser so Küve von 25 Liter Seeswasser gedunkt. Und dann hat es die Eisstange gegeben und das Eis ist als hätte man können essen, nicht? Ja, das ist dann das Richtige. Also das Wasser, das gedient hat, den Gas wieder zu liquidifieren, ist nicht in der Stange. Nein. Das ist nur drumherum ja. Und die Stangen sind dann noch durch die Erkältung sind die noch zu Eis verwandelt. Voilà. Und so ist das Eis entstanden, wo man dann also hat man Stangen gekriegt von 25 Kilo Eis. 25 Kilo Eis, das ist schon etwas, gell? Das muss man schon zu sich nehmen können. Cactus jetzt mit dem Hervé, er ist ganz erstaunt von diesen riesigen Eiskästen, also, die man damals hatte. Christian, bravo, nous voilà plongés dans une sorte de Nautilus dans les eaux de la Petite France. Un vrai décor de film que Jules Verne n'aurait pas renié et qui aurait pu être une source d'inspiration pour les temps modernes de Chaplin.
Pour moi, une glacière, c'était un objet pour les pique-niques ou un commerce où l'on choisit le parfum de sa glace. Mais je ne savais pas qu'une glacière fabriquait des pains. Je connaissais le pain du boulanger, j'avais entendu parler du pain de sucre, mais jamais du pain de glace. Ça viendrait à l'idée de personne de lécher un pain de glace vanille-chocolat. Généralement, on préfère déguster 2 boules. D'accord, je sais que ce pain était plutôt un énorme glaçon, mais vous imaginez la taille du verre pour faire rentrer un tel glaçon? Pas étonnant que l'alcool faisait de tels ravages à l'époque. Le seau à champagne devait avoir la taille d'une baignoire. Quand on imagine que cette machine infernale était l'ancêtre du frigo, on applaudit des 2 mains la miniaturisation technologique. Et moi j'aime ça. Je n'imagine pas la taille que devrait avoir une cuisine si on devait y faire rentrer un tel frigo et un lavoir. Ja, heute ist natürlich alles viel kleiner, aber es ist interessant, sich wieder so ein Boot zu nehmen, eigentlich eine frühere Maschine, die aus dem 19. Jahrhundert stammen und wo jetzt schon über 25 Jahre nicht mehr in Gebrauch sind, aber wo noch funktionieren können. Jean-Pierre Rieb hat uns vorher gesagt, das heißt, hier und da noch so ein bisschen drehen, eine oder die andere versehen, wenigstens au ralenti. Nein, sie sind so schwer zu drehen. Ich habe nur eine drehen 1990. Das letzte Mal. Aber au ralenti, nicht mit der Turbine. Nicht mit der Turbine. Ja, ja. Aber ich sehe überzeugt, dass wenn wir jetzt, jetzt sagen wir machen sie jetzt wieder funktionieren. Man kennt, ja, ja. Man kennt sie funktionieren. Ja, ja, ja. Gibt es da andere Assoziationen von anderen Fabriken? Habe ich Kontakte mit denen? Bis jetzt haben wir nicht viel Kontakte. Wir haben Kontakt mit dem Musée des Glaciers in Südfrankreich. Und wir haben aber Kontakt mit Amateuren von Mehlen, von alten Mehlen, die uns auch Conseil geben für die Restauration. Denn das Prinzip vom so Kompressor, das ist in allen Industrien, Großindustrien dasselbe, nicht? Ja, ja. Das heißt, in Melüse haben sie auch so Maschinen zum Ja, Teil, ja, nicht? ja, ja. Und da könnte man eventuell auch Pjäsen finden, wenn sie fehlen. Ja, ja, ja. Oder Pjäsen nachmachen, wenn es nötig wäre. Etwas, was man nicht richtig beurteilen kann, hier, aber es sind 2 Sachen. Erstens einmal ist es hier sehr still, was es zuerst nicht war. Ja. Nämlich schon, Ja, es war ein riesen Radau. Ja, ja, ja. Aber ich habe es nicht hier drehen, Ja. gell? Aber was man gehört hat von anderen Leuten, ist ziemlich krach gewesen, ja. Haben noch Anciens, die hier geschafft haben, die in der Assoziation Einer oder der andere, ja. Ja, ja. Ja, die erzählen, dass das natürlich sehr Leuten zugegangen ist. Ja, ja. Und eine zweite Sache ist der Geschmack. Denn natürlich das ganze Öl und das ganze Schmier, das in dieser Maschine ist, das Ja. hat natürlich auch Ja, Geschmack. aber man schmeckt noch ein bisschen das Öl. Ja. Das gehört zu der Ambiance. Aber ich nehme an, früher hat es ab und zu noch Schwefel gestunken. Gestunken kann man auch. sagen. Denn der Schwefel gehört ja zu dieser Komposition Ja, ja, für ja, den ja. Gast. Ja, ja. Im Hotel nebendran, da schmeckt es nur noch Rosen, da schmeckt es noch Blumen, noch Jasmin und alle Möglichen. Natürlich, weil in dem Sinn unsere Kumpanen, Madame Blanche und Monsieur Schwarz, auch gemütlich im Lobby. Blanche und Schwarz. Monsieur Schwarz, vous connaissez les hôtels à Strasbourg? Was heißt connaissez? Ich kann es ein bisschen so, von weitem. Von weitem? Haben ihr Angst? Nee, es ist nicht, dass ich Angst hab. Aber ich hab ja keinen Grund, sie vom Notem zu sagen. Warum nicht? Ich wohne in Straßburg, also nur brüche ich nicht ins Hotel. Vous pourriez aller à l'hôtel pour le fun. Fun? Was denn für ein Fun? Bah, ça change de temps en temps. Ça change vielleicht, aber für was? Pour voir une fois autre chose, pour avoir l'impression de voyager. L'impression de voyager. Gehen Sie ins Hotel in Straßburg pour avoir l'impression de voyager? Ja, für ein Weekend. Ein Weekend in einem 5-Sterne-Hotel ist aber dir Spaß. Ja, ich sparte für das Benzin und den Péage. Wenn ihr aber das Fenster nicht löst, vous n'avez plus l'impression d'avoir voyagé. Ich löse nicht das Fenster nüss. Ich komme nur im November, wenn kalt und Nebel ist. Im November in Straßburg im Hotel? Was macht ihr noch? Zimmer Restaurant, Zimmer Bar, Zimmer Spa, Zimmer Restaurant, Restaurant Zimmer. Also so, les vacances quoi. Das ist schon mal eine Idee. Aber ich habe gern mal etwas Kulturelles. Ah, si la culture de votre corps ne vous suffit pas, demandez à visiter les anciennes glacières. Elles sont aussi froides que vous. Ja, ab November natürlich haben die Eiswärige früher weniger favorisiert. Obwohl als man ein bisschen stockieren hat können, gell, Monsieur Rieb? Ja, es sind Räume da gewesen, wo man hat stockieren konnte. Ja. Also das ist durch einen chemischen Prozess entstanden. Wie viele Eisstangen im Tag haben Sie produziert ungefähr?
Oh, es ist gegangen bis zu 100 Tonnen im Jahr und ein Maximum von 200 Tonnen einmal im Hochsommer. Das ist aber ganz speziell Selten und speziell gewesen. Es Ja. hat auch mal Kanikül gegeben früher, nicht? Ja, das hätte es auch gerne, ja. Und für wen haben Sie denn produziert? Sie haben gesagt, ursprünglich sind es Breuer gewesen, Brauereien, Metzger, Charcuterie, Pâtissier und so weiter. Und aber sie haben auch viel für Partikulier geliefert in der Stadt. Und für Wirtschaften. Und Wirtschaften, ja. Und was man weniger weiß, für das Spital. Das Spital hat eine Zeit lang ist von hier verwendet für Kehlen. Ich nehme an, verschiedene Sachen, die sie gebraucht haben, die abgekehlt haben wären. Ich habe gerade gesagt, einfache Leute können kommen. Dann hat man so eine Stange gekauft von 25 Kilo. Ja, man hat ein Abonnement nehmen. Eine Stange pro Woche oder eine halbe Stange pro Woche. Und dann hat es dann eine Woche ausgehalten? Ja, nicht ganz, nein. Nicht ganz, Und bon, die sind nur geliefert worden in der ganzen Stadt. In der ganzen Stadt? Und was interessant ist, die haben schon 2 Camions gehabt, die elektrisch gelaufen sind, also Ökologie. Ja, so elektrische Camion. Ja, und es ist schon mal sonst gesehen, sie haben den Strom gehabt von der Turbine. Auch für die Batterien von den Camions fehlen wieder. Und wissen Sie noch ungefähr, was es so Stange kostet? Das weiß ich nicht. Nein. Ich habe mir mal sagen lassen, es hat kostet, also es kostet in der Fabrikation jetzt ein Centime kostet. Aber wie viel es verkauft worden ist, weiß ich nicht. Das habe ich mal irgendwo gelesen. Auf jeden Fall ist es natürlich interessant, dass jeder x-beliebig da hätte kommen. Man hat auch Bilder von der famösen Kanikül, wo sie Schlangen gestanden sind. Am Wächterstadion hier, für Eis abzuholen, für das man sich hätte können, ein bisschen kehlen. Jetzt geht es wieder mit dem Schleumeier. Der interessiert sich für ein ganz anderes Thema, nämlich für die Eiszeit. Wir sind hier in den Eiswerken, die haben aber mit der Eiszeit nichts zu sehen. Schleumeier. Monsieur Schleimeier, wenn ich recht verstanden habe, ist bei uns die Eiszeit rum. Glaciärisch rum. Auch mit Eiszeit ist anders. Warum ist anders mit der Eiszeit? Wir haben doch ein Réchauffement climatique. Das schon, aber der hat mit der Eiszeit nichts zu sehen. Ja, entweder oder. Sie können nicht eins und gleich drauf das Gegenteil wählen. Doch, als Elsässer schon. Das steckt bei uns im ADN. Ich rede aber nicht von der Elsässer, ich rede von der ganzen Welt. Eben, so geht's auf der ganzen Welt zu. Von einer Eiszeit in die andere. Und momentan sind wir gerade so dazwischen. Und wann kommt nächst? Ich wollte Sie nicht enttäuschen, aber es kann trotzdem noch 8 bis 9 Jahre dauern. Ah, no, ist ja gut. Ich bin so verfroren und hab erst im letzten Sommer den Chauffage neu machen lassen. Der ist bis der dann rentabilisiert. Ja, wird's kälter oder wärmer? Je nach dem Réchauffement climatique soll es wärmer werden. Aber was die Zeit anbelangt, soll es wieder kälter werden. Ja, nu gleicht sich vielleicht uns. Eiszeit und Réchauffement. Nur wär's wie mit der Grande Région. Wieso wie mit der Grande Région? Aber wenn die Eiszeit aus der Champagne-Ardenne mit dem Réchauffement vom Sundgau zusammenstoßen, Was gibt's noch? dann gibt's die neuen Einwohner von der Akal. Akalach, Hitzköpfe mit kalten Fäß. Ja, aber die Champagne-Ardennes sind oben und der Sundgau unten. Gerade eben, denn oben drin stehen wir noch auf dem Kopf. Ja, wir stehen auf dem Kopf, aber diese Eisstangen, die Sie zusammenmals hier in den Eiswerken fabriziert haben, ist es egal, denn ob sie auf dem Kopf stehen oder nicht, sind sie selber. 8 ist so Eisstangen im Jahr maximal haben sie fabrizieren können hier in Straßburg in diesen Eiswerken. Wir sind mit dem Vizepräsidenten von der Ancienne Glacière de Strasbourg, so heißt die Association, wo die Werke natürlich beschützt, unterhält und natürlich zur Wertung bringt. Jean-Pierre Rieb, man muss sagen, die Ile ist sehr wichtig für das alles, denn die hat die nötige Wasserkraft können bringen durch den kleinen Wasserfall, so wie Sie uns am Anfang erklärt haben. Wenn man eine so große Maschine drehen kann machen durch so wenig Wasserfall, warum wird das nicht mehr gemacht? Ja, man kann sich freuen, warum. Effektiv, nämlich wir haben noch all die Turbinen, wo man noch benutzen kann. Zum Beispiel in Ilkirch sind noch Turbinen, in der Robertsau sind noch Turbinen, die vom selben Fabrikant wie die hier gemacht sind worden. Vom Curie?
Vom Schneider Jacquet. Schneider die Jacquet, Turbine. das hat die Turbine gemacht. Ja, dann, es hat ja verschiedene kleine Wasserfälle auf Ja. der Ile in Straßburg, nicht Ja, weil es ja ja, ja, uneven ja, ist. ja. Liegt am Elektrizitätswerk. Das ist die große Frage, warum? Warum wird nicht die Energie mehr verwendet, wenn Ja. wir sie schon haben und wenn sie nichts kostet? Besonders. Man redet viel von Ökonomie der Energie, aber man macht nicht genug dafür. Da haben wir ein 5-Sterne-Hotel jetzt. Die könnte eventuell auch mit dem Elektrizität funktionieren, aber ob es die interessiert, weiß ich nicht. Auf jeden Fall machen wir jetzt Abstecher in der Küche von dem 5-Sterne-Hotel mit dem RW und seinem Gast. Es geht jetzt um, wie schafft eigentlich ein Küchenchef vom Hotel gegenüber natürlich von der Restaurant. Das ist nämlich ein bisschen etwas Spezielles. Mais darüber gleich mit dem RW und seinem Gast. Christian, le Régent Petite France est un très grand hôtel et pourtant la cuisine, c'est pas la plus grande pièce de la maison. Boris de Randinger, est-ce que petite cuisine plus cuisine d'hôtel signifie que vous faites du sous-vide? C'est pas obligatoire, hein, on s'adapte comme on peut. La cuisine est certes petite, hein, on peut pas pousser les murs, mais elle est fonctionnelle et on s'arrange. Ici, Ça veut dire qu'il y a une vraie création. Vous avez travaillé dans des grandes maisons, comme chez Westermann. Est-ce qu'ici, vous pouvez faire le même type de cuisine? Bah oui, j'ai appris de par mes anciens établissements. J'ai essayé de créer ma propre identité culinaire. Et c'est vrai que je suis totalement libre pour faire la carte que je souhaite. Est-ce que les gens qui viennent ici, par exemple, manger pour un banquet, vont retrouver la même cuisine qu'on a dans le restaurant classique de l'hôtel? Oui, tout à fait. Quand on a des demandes de banquet, on envoie la carte du restaurant. Si le client revient le lendemain manger à 2 à la carte, il a exactement la même assiette que s'ils viennent à 50 en banquet. Alors souvent dans les hôtels, on veut une cuisine internationale. On a le traditionnel tartare, on a le burger, on a une tomate mozza. Est-ce que justement vous avez une liberté qui vous permet de créer des choses qui sortent des sentiers battus? Oui, la liberté est quasi totale. Alors il y a bien sûr la cuisine française qui est le nerf de la guerre, le fil conducteur, mais j'aime bien y mettre une touche locale. J'aime bien la cuisine maghrébine, la cuisine libanaise, la coriandre. Donc c'est vrai, tout en essayant de créer ma propre cuisine, je suis totalement libre de faire ce que je veux. Là, cet été, notamment donc en dessert, on a fait un dessert avec des Dampfnudeln. Alors les Dampfnudeln, c'est quelque chose qui peut être vite très sec, donc vous êtes obligé, c'est très frais, c'est quelque chose qui se fait à la minute? C'est fait quotidiennement, c'est fait avant le service, suivant l'activité. On cuit le nombre de portions qu'on pense être juste, et s'il faut, on cuit même minute pour avoir justement des beignets le plus frais possible. Est-ce qu'on s'éclate en faisant de la cuisine en hôtel? Est-ce que quand on est un jeune chef comme vous, c'est quelque chose d'excitant? Ah bah oui, c'est une très belle expérience parce qu'il y a certes donc le restaurant, mais il y a le banqueting, il y a le bar avec là en l'occurrence des clubs sandwich, des salades César. Mais c'est vrai que ce qui est intéressant en hôtel, c'est d'avoir vraiment un panel de travail et d'activités plus large qu'en restaurant. Voilà, si vous voulez découvrir la cuisine de ce jeune chef alsacien, c'est ici à la Petite France. Et autrement, je vous souhaite tout simplement un bon appétit. Ja, und gleich neben der Küche sind wir hier wieder in dem alten Eiswerk von Straßburg. Jetzt kommen wir zum Schluss von unserer Sendung. Ihre Association natürlich beschätzt unterhalb so gut wie möglich der Platz. Ich hätte den Wunsch, ein Museum zu werden. Wie steht es damit? Ja, man wil dus Öffnung machen für das Publikum. Aber bis jetzt geht es noch nicht. Wir haben Traktation mit der Stadt, um zu sehen, wie man das finanzieren kann. Bis jetzt ist es offen während der Journée du Patrimoine oder sur commande für manche Associations, donc spezielle Verlangen, ja. Natürlich. Wenn das ein Museum dort wäre, dann wäre es offen jeden Tag. Ja, das wäre Das ist der Wunsch. das Ideale. Ja. Und dann hat es auch schon geschätzt, wie viel das kostet, dass es funktioniert, also ich meine am Ja, Personal. wir haben eine Schätzung gemacht vor 12 oder 15 Jahren. Das müssen wir jetzt wieder Das müssen wir nachholen. Das ist also noch nicht so schnell im Gang. Wie viele Visiten machen wir durchschnittlich? So Privatleute, die anfragen? Gruppen sind Maximum von 19 Personen. Man darf nicht mehr wie 19 Personen reinlassen. Und das passiert 3-4 Mal im Jahr so. Plus les Journées du Patrimoine. Voilà. Also es ist trotzdem sehr selten Ja, vorläufig. ja. Aber für die, die es interessiert hat, wo müssen sie sich anwenden?
Association des anciennes glacières, wir haben ein Site. Auf dem Internet Ja, ja, sind wir zu finden und da kann man sich freuen und Kontakt aufnehmen. glassest.org heisst es. Hoppla. Voilà. Für die alle, die es interessieren können. Für die, die ein bisschen nachforschen wollen, wollte ich auch noch sagen, dass ein Bücher rausgekommen ist, allerdings auch schon vor 25 Jahren. Also es ist jetzt nicht mehr zu finden. Man kann es aber finden, vielleicht auf einem Flohmarkt oder in Geschäften, wo alte Bücher verkaufen. Es heißt Les Glaciers de Strasbourg. Es ist geschrieben worden von Benedikt Herbage in der Edition Ronald Dirlet. Und es ist sehr interessant, es hat sehr viele Bilder, es ist alles gut geschildert, wie es damals vorangegangen ist, für dass so Eiswerke existieren haben können, hier in Straßburg. Und nebendran in Schilligen, wo ja eigentlich dieselbe Firma geworden ist, aber erst zum Schluss in den 50er Jahren. Ich sage vielmals merci Jean-Pierre für die Explikationen, die Sie uns gegeben haben. Wir treffen uns am nächsten Sonntag wieder für eine weitere Sendung. Alles Gute bis dahin, Göder. Salut zusammen. Monsieur Schleymeyer, on sera où la semaine prochaine? À